dich zurück zu einer weiteren kleinen Aufnahme von The Long Dark im Überlebensmodus oder in der Sandbox, wie man heutzutage so schön sagt. Was wollten wir eigentlich das letzte Mal machen? Gut, der Junge ist etwas ausgelaugt, eh ganz normal. Genau, wir wollten, kurzen Augenblick, mal die Fackel auf die Seite tun. Wir wollten uns ja, wir wollten ja weiterziehen. Genau, kurzen Augenblick. Hier sind wir. Ich möchte ja mit euch vom Bauernhaus mal in diese Richtung spazieren, um mal anderes kennenzulernen. Wo habe ich das hingelegt? Weiß ich nicht mehr. Ich leg das mal hierher. Sehr gut. Hier ist nichts drinnen, hier ist auch nichts drin. Was war hier herinnen? Ja, sorry, ich muss mal wieder 3 Minuten schauen. Ich hab schon des Längeren nichts mehr gespielt. Hier in diesem Modus. So, bevor wir den Jungen jetzt niederlegen. Genau. Bevor wir den Jungen jetzt niederlegen, mal ein kleines Feuer. Mit 80 % sind wir eigentlich eh schon gut unterwegs. Was hat's da mit den Streichhölzern auf sich? Das verstehe ich auch nicht ganz. Naja, schauen wir mal. Feuer machen bitte, junger Mann. Du kriegst noch was zu fressen. Und ab ins Bett und am nächsten Morgen gehen wir schon wieder weiter. So. Ah, herrlich. Alright. Jawohl, Baby. Was bringt die Kohle? Eine Stunde, okay. Ich glaub, das Zedernholz bringt auch eine Stunde. Und das Tannenholz bringt auch ein bisschen was. Okay. Kochplatz. Wir benötigen Wasser. Ein bisschen ein Wässerchen. Ja. Trink das mal, Junge. Platzieren. Ja, die kannst du jetzt mal wegtun, Junge. Kochplatz. Du kriegst mal was Feines zwischen die Kiemen und dann, ja, eh schon wissen. Ah. Mein Fehler, sorry. My energy is just disappearing. Ja, ja, du wirst schon nicht umkommen, mein Sohn. Okay. Wäre eigentlich jetzt die beste Zeit zum Hinlegen. Wir machen mal 12 Stunden. Umkommen wird er ja wohl nicht, der gute Mann mit dem jungen Gesicht. Okay, die Aurora. Ah, herrlich. Herrlich, da wird's im Popsch ganz ehrlich. So, bitteschön, Meister. Na bitte. Aha, Hunger. Iss den. Iss den. Ja. Wir müssen den Jungen jetzt mal ordentlich einpacken. BZW. Jetzt muss ich mal schauen, ob wir einen Schlafsack dabei haben. Stoff nehmen wir auf jeden Fall mal mit. Wo hab ich denn? Bartflechten. Was haben wir alles mit? Ja, das sollte reichen. Hä? Hab ich keinen Stoff? Nur einmal Leder. Das ist aber nicht gut. Mal ins Inventar. Ach, gucken. Gucken. Das legen ma ab, das legen ma ab. Das brauchen ma derweil auch nicht. Das hamma dabei, das hamma dabei, das hamma dabei, aber uns fehlt die zugehörige Waffe. Ja, das nehmen wir mit. Wasser können wir uns unterwegs kochen. Und zum Essen die Pfirsiche und die Kondensmilch und das. Okay. Wir müssen mal weiterschauen. Es hilft ja alles nichts. Ja, ja, ja. Kohle, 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 Kohle. Warte mal. Haben wir hier? Danke. Den Schlafsack brauchen wir. Haben wir hier noch was? Oh, siehste. Oh, das siehste mal. Was dir alles entgeht. Ah, da haben wir auch noch nicht reingeschaut. Toll. Okay. Oh, hier haben wir auch noch nicht reingeschaut. Toll. I'll be hungry later. Ja, du bist immer hungrig später. Sehr gut. Weißt was? Wir nehmen eine Pfanne mit. Gut. Dann hätte ich gedacht, gesagt, getan und nicht gewollt. Aber warum ist dieser Depp so schwer? Ich verstehe es nicht. Der hat ja nichts dabei eigentlich. Okay. Das erklärt einiges. Da können wir uns ja von den Stöcken auch ernähren, so gesehen. Die Zeit haben wir noch. Ja, gut. Passt. Und ich hätte jetzt gesagt, Abflug. Und zwar, ach du meine Güte, ich stell mich schon mal auf einen Wolf ein. Spiel? Ah. Das ist aber nicht dein fucking Scheiß Ernst, oder? Toll. Danke, Spiel. Da waren wir schon drinnen. Ha? I think I can use this. Ja, die ziehst du auch gleich an, mein Sohn. Dir sag ich's. Ah, bitteschön. Sieht zwar aus wie ein Volltrottel, aber mein Gott, na. Man kann nicht alles haben im Leben. Okay. Hier rein. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Toll. Weißt was, ich werd den Jungen noch mal eine Stunde hinlegen. Irgendwie mag ich bei dem Wetter nicht gehen. Absolut nicht. Na komm, Spiel. Herrlich. Okay, das lassen wir hier. Mal schauen, ob's jetzt besser ist. Kaninchen sind schnell, aber auf großer Bär reichlich vertreten. Okay, es lockert etwas auf. Hier ist das Bauernhaus, okay. Gemeindezentrum. Hier sind wir. Wenn wir jetzt hier rausgehen. Hier ist die Brücke. Ich möchte einen Weg einschlagen, und zwar hierher. Genau. Das machen wir jetzt auch. Und der Rest, den siehst du dann, wenn's soweit ist. Ich schätze mal, wir werden bald mal das Zeitliche segnen. Warum? Ich hab so eine blöde Vermutung. Oh. Wieso war ich? Waren wir hier schon? Oder waren wir hier bereits? Ja, keine Ahnung. Ich weiß es nicht mehr. Toll. Was ist denn los, mein Sohn, ha? Zedernast, Haus an der Kreuzung, okay. Oh, trink die mal, die füllt den Magen auch gleich. Ah, da haben wir schon reingeschaut, okay. Blub. Was ist hier? My fingers feel numb. Ja, ja. Doch mir wurscht. Ist doch mir Wurst. Drum hab ich keinen Durst. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Nichts. Nichts. Nichts, nichts. Also da waren wir schon, gell? Ja. Hätte ich gesagt, hier waren wir bereits. Gut. Ja. Weiter geht's. Na komm. Bam, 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 bam. Und ja, sie laufen direkt den Bären in die Hände. Can't feel my hands. Net? Schrecklich. Also Willi, wenn ich Zeit habe, werde ich dich bedauern. Und werde um dich trauern. Sag das deiner Frau. Die hat dich in diese Zwangslage gebracht. Jetzt schau, wie du sie ausbügelst. Da ist das Hirn zwischen die Hose gerutscht. Weil, naja, Sex mit der Ex, oder? Gib's doch zu, Willi. Da war das Hirn wieder geiler als alles andere. So, was ist dort vorne? Oder vorne? Ich weiß es abso-scheiße-lut nicht mehr. Never felt so cold in my life. Ja, ja. Halt's Maul. Du bizarrer Gaul. In der Beschreibung des idyllischen Tals steht ja einige wichtige Siedlungen. Wenn ich mich recht entsinne, geht's hier rechts zur Mine. Und auch gleich wahrscheinlich in die Hände des Bären. Hier ist eine Höhle. Okay. Schauen wir gleich mal, was uns hier erwartet. Ah. Eine Leiche in des Keltes Bleiche. Was? Okay. Nehmen wir mit. Für was? Weiß ich noch nicht genau. Ich habe noch nicht. Weißt, ich sammle diese Krähenfedern zwar fesch ein, gell, aber das zugehörige Zubehör habe ich noch lange nicht. Getreu dem Motto, geh doch in den Arsch, du brauchst hier nichts. Ah ja. Nee, ich will jetzt keinen Hasen töten. So cold. Es ist noch nicht mal Mittag, du Affe. Ja, aber wie? Ach so, hier geht noch eine Straße hinauf. Genau, dort oben ist die Mine, wenn ich mich recht entsinne. Hallo, Karnickel. Ah, ihr seid später dran. Kurzer Augenblick, ich muss was schauen. Mich interessiert was. Eingabehilfen. Kamera, Kampfeingabe, Typ, gedrückt halten. Passt, das ist wichtig. Und falls ihr euch wundert, ich hab das ausgeschaltet. Genau. Weil fratzen und schmatzen kann ich selber. Wart a bissel, vielleicht funktioniert's ja noch einmal. Im Story-Modus hat's funktioniert. Ich werd verrückt. Okay. Es war mal einen Versuch wert, aber irgendwie lässt sich der nicht abschütteln. Was tut er jetzt? Du Volltrottel. Okay, das funktioniert hier auch. This stuff will come in handy. Oh, noch ein Brecheisen. Ich erbreche gleich vor lauter Brecheisen. Kurzer Augenblick. Ja, wieso nicht? Wenn ich ihn mir damit vom Leibe halten kann, warum nicht, gell? Wollen wir's nochmal? Haha! Volltrottel. Na gut, warum auch nicht? Wenn's auch klappt und ich mir somit einen Kampf erspare, warum nicht? Aber er lässt nicht locker. Ich glaub, der will einen Kampf. Na, Burschi. Aber jetzt da. Jetzt greift er an. Okay, man kann's ja probieren. Und wenn's dort vorne was zu überleben gibt, dann machen wir das auch. 16 Stöcke. 16 Stöcke und fünf Bartflechten, glaub ich, brauchen wir für dieses, oder Stoff. Ja, Stoff hab ich jetzt leider keinen dabei. Was sagt die Uhr? Ja. Too cold to think. Nochmal, Junge, du brauchst eh nicht denken. Das mach eh ich. Du brauchst nur das tun, was ich dir über WASD befehle. Du Gamsbart-Yogi. Dass das mit den Fackeln so schön funktioniert, sich die Wölfe vom Leib halten, hätte ich mir nicht gedacht. Ich mein, ich hab's in der Story vor etwaiger Zeit mal probiert. Someone's stash. Naja, wenn du dich darüber freust, mein Sohn, warum nicht? Mir wäre was anderes lieber. Mir wäre zum Beispiel ein Panzer lieber. Oder, weiß ich nicht, 80 Kilo C4, die du nicht mehr tragen kannst. Weil dir zu kalt ist, weil dein Hirn eingefroren ist. Schrecklich.